Grönland ist weder grün noch grün, wurde aber so von seinem Entdecker, dem Seefahrer Erik, der mit den roten Bäckchen genannt, als dieser aus Island verbannt wurde, dadurch so ein bisschen pissig war und allen rum erzählte, wie grün und geil doch diese Insel ist. Was doch nicht, ein Island will ich auch Grönland haben, geil. Blablabla, bis 1721 wurde der Haufen dann zur dänischen Kolonie, weil auch Dänemark Lust hatte, beim Besiedeln Amerikas mitzumachen und somit wehte dort die dänische Flagge. Als Grönland dann aber anfing, so ein bisschen selbstständiger zu sein, gingen die Gespräche für eine eigene Landesflagge los. Ein paar Menschen, dessen Namen ich nicht aussprechen kann, kamen dann mit so einem Entwurf, quasi die dänische Flagge nur in grün, weil scheinbar in den 70ern immer noch nicht bekannt war, dass die Insel alles andere ist als grün. Grün. Ein paar weitere Entwürfe später konnte man sich scheinbar irgendwie vom skandinavischen Kreuz lösen. Ich finde die ganz nice. Der rote Streifen steht fürs Meer, der weiße fürs Eis. Der rote Halbkreis für die Fjorde und der weiße Halbkreis für noch mehr Eis. Die Farben selbst symbolisieren die Verbundenheit zu Dänemark und das fehlende Kreuz wiederum die Unabhängigkeit. Und ich gehe mich jetzt vergraben.